أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In den vorherigen Freitagsansprachen wurde über die Feldzüge, die Expedition des heiligen Propheten zusammen und über sein Leben während dieser gesprochen. In diesem Zusammenhang wurde die Schlacht von Tabuk ausführlich beschrieben. Die weiteren Schilderungen lauten: Es wird berichtet, dass sich zu dieser Gelegenheit eine Frau mit großem Aufrichtigkeitsgefühl Begeisterung zeigte. Dies wird so beschrieben, dass die Frauen für den Krieg auf jede mögliche Weise Opfer brachten und keine Opferbereitschaft scheuten. Auch in finanzieller Hinsicht waren sie vorne mit dabei, indem sie ihren Schmuck ablegten und dem heiligen Propheten zusammen darbrachten. Ebenso wurde ein Vorfall überliefert, der das Opfer ihrer Gefühle beschreibt und den die Geschichtsbücher bewahrt haben. Also Mustafa sagt, da das Heer nach Syrien ziehen musste und der Anblick der Schlacht von Mota den Muslimen noch vor Augen stand, war in den Herzen aller Muslime der Gedanke an die Sicherheit des Lebens des heiligen Propheten das Wichtigste. Sogar die Frauen spürten diese Gefahr und ermahnten ihre Ehemänner und Söhne, in den Krieg zu ziehen. Das Maß dieser Aufrichtigkeit und dieser Emotionen lässt sich an folgendem Ereignis erkennen. Ein Gefährte, der wegen einer Aufgabe verreist war, kehrte erst zurück, als der heilige Prophet zusammen mit dem Herr schon aus Medina aufgebrochen war. Nach langer Trennung betrat er sein Haus mit dem Gedanken, seine Frau zu sehen und sich zu freuen. Er sah seine Frau im Hof sitzen und näherte sich ihr liebevoll, um sie zu umarmen. Doch als er ihr nahe kam, stieß seine Frau ihn mit beiden Händen zurück. Verwundert schaute er sie an und fragte sie: Nach so langer Zeit des Wiedersehens, warum dieses Verhalten? Die Frau sagte: Schämst du dich denn nicht? Der heilige Prophet zusammen begibt sich an einen gefährlichen Ort und du wagst es, deine Frau zu umarmen? Geh zuerst und erfülle deine Pflicht. Erst danach kannst du an solche Dinge denken. Der Gefährte verließ sofort das Haus, sattelte sein Reittier und holte den heiligen Propheten zusammen nach 3 Tagesreisen ein. Diesen Vorfall erwähnte der Muslim an einer weiteren Stelle. Zuvor war aus Debacha Tafsir al-Quran, dem Buch. Das zweite Mal beschreibt er es in einer Rede beim Treffen der Khuddam al-Ahmadiyya, der Ijtima. Also Muslim sagte: Einmal schickte der heilige Prophet einen Gefährten für eine Aufgabe fort und später ereignete sich die Schlacht von Tabuk. Dieser Ort war äußerst gefährlich.
Das Römische Reich war damals so mächtig wie heute die Regierung der USA und Russland. Der heilige Prophet sallam musste mit einer kleinen Armee gegen eine so große Macht antreten. In Medina gab es nur wenige Muslime und die umliegenden Leute waren ebenfalls nicht vereint. Aber selbst wenn sie vereint gewesen wären, hätten sie im Vergleich zum Kaiser von Rom kaum Bedeutung gehabt. Deshalb ordnete der heilige Prophet an, dass alle in den Krieg ziehen sollten. Nachdem die muslimische Armee aufgebrochen war, kehrte der Gefährte, den der heilige Prophet sallam für eine Aufgabe entsandt hatte, zurück. Er war ein junger Mann, frisch verheiratet. Nach langer Trennung betrat er sein Haus und sah seine Frau im Hof sitzen. Er ging direkt auf sie zu und wollte sie umarmen. Doch anstatt seine Liebe zu erwidern, schlug die Frau ihm fest mit beiden Händen auf die Brust und stieß ihn zurück und sagte dabei: Der heilige Prophet befindet sich auf dem Schlachtfeld und dir ist auch Zärtlichkeit mit deiner Frau. Bei Gott, solange Muhammad sallam nicht wohlbehalten zurückkehrt, werde ich dein Gesicht nicht ansehen. Der Gefährte verließ auf der Stelle das Haus, holte das muslimische Heer in 3 Tagesreisen Entfernung ein und kehrte erst dann wieder heim, als der heilige Prophet sallam mit seinen Gefährten nach Medina zurückgekehrt war. Kurzum, dies waren jene Menschen, die in jeder gefährlichen Situation ihr Leben ohne Zögern aufs Spiel setzten. Kein Leid oder Schmerz, der sie erreichte, empfanden sie als wirklichen Schmerz. Vielmehr brachten sie, wenn immer sich eine Gelegenheit zum Dienst ergab, ihr Leben freudig dar. In den Einzelheiten steht hierzu, dass der heilige Prophet sallam 15 Tage oder nach einigen Überlieferungen 19 Tage mit den Gefährten rastete in der Nähe von Tabuk. Über die einzelnen Rastpunkte dieser Reise von Tabuk findet man keine gesonderten Beschreibungen, doch später wurden an diesen Orten Moscheen erbaut und nach den jeweiligen Orten auch benannt. Historiker entnahmen daraus, dass der heilige Prophet sallam vermutlich an eben diesen Orten Halt gemacht hatte. Die Namen dieser Orte sind in den Büchern aufgeführt und variieren zwischen 15 und 22. In Siyar ibn Ishaq und Siyar ibn Hisham werden 17 Orte erwähnt, an denen Moscheen erbaut wurden. Sie lauten Zuchushub, Pfeffer, Zulmarwa, Rukka, Wadiul Qura, Said, Hijr, Sadr Hauza, Zuljifa, Shiktara, Al-Batra, Ala, Zatul Khitmi, Akhdar, Zatul Zirab, Sayniyatul Midran und Tabuk. In einer Überlieferung von Uqba bin Amir heißt es: Wir waren mit dem heiligen Propheten auf der Expedition nach Tabuk aufgebrochen. Auf dieser langen und ermüdenden Reise schlief der heilige Prophet eines Nachts ein und wachte erst auf, als die Sonne bereits eine Speerlänge hochgestiegen war. Der heilige Prophet sagte: O Bilal, habe ich dir nicht gesagt, dass du für uns die Zeit des Fajr beobachten, wach bleiben sollst und uns wecken sollst? Also Bilal antwortete: O Prophet Allahs, dieselbe Müdigkeit, die sie überkam, überkam auch mich. Die Schläfrigkeit hat auch mich überwältigt. Der Erzähler berichtet, der heilige Prophet befahl dem Heer, weiterzuziehen. Nachdem eine gewisse Strecke zurückgelegt worden war, stieg er vom Reittier ab, verrichtete die Sunna-Gebete und leitete anschließend das Gebet für die Gefährten. Danach reiste der heilige Prophet den ganzen Nacht und die ganze Nacht hindurch weiter, bis er am nächsten Morgen Tabuk erreichte. Zwar steht das nicht ausdrücklich geschrieben, aber selbstverständlich wurden die Gebete unterwegs zur jeweiligen Zeit verrichtet und dafür wurde sicherlich eine kurze Pause eingelegt.
In Tabuk angekommen, hielt der heilige Prophet eine Ansprache an seine Gefährten. Nachdem er Allah gelobt und gepriesen hat, sagte er: O ihr Menschen, das wahrhaftigste Wort ist das Buch Allahs. Das stärkste Band ist das Wort über die Gottesfurcht, Taqwa. Die beste Religion ist die Religion Abrahams. Und die beste Lebensweise ist die Lebensweise, also die Sunna Muhammads. Das höchste Wort ist das Gedenken Allahs. Und die beste Erzählung ist der heilige Koran. Die besten Taten sind jene, die mit festem Entschluss getan werden. Und die schlechtesten Angelegenheiten sind Neuerungen, Bidat. Die beste Rechtsleitung ist die Rechtsleitung der Propheten und die vorzüglichste Art des Todes ist der Tod des Märtyrertums. Nach der Rechtsleitung ist die größte Blindheit die Verirrung. Die besten Werke sind diejenigen, die Nutzen bringen. Und die beste Rechtsleitung ist jene, der man folgen kann. Die schlimmste Blindheit ist die Blindheit des Herzens, nicht die Blindheit der Augen. Wenn man die Worte Allahs nicht versteht, dann sagte er: Die gebende Hand ist besser als die nehmende Hand. Wenig, das genügsam macht, ist besser als viel, das ablenkt. Die schlechteste Entschuldigung ist jene, die erst im Moment des Todes vorgebracht wird. Und die schlimmste Scham ist jene, die am Tag des jüngsten Gerichts empfunden wird. Manche Menschen kommen sehr spät zum Freitagsgebet und es gibt solche, die das Gedenken Allahs nur gelegentlich bruchstückhaft errichten. Unter den größten Sünden ist eine der Sünde der lügnerischen Zunge. Der beste Reichtum ist der Reichtum der Herzen. Also er kritisierte damit auch die, die das Gebet verspätet oder nachlässig verrichteten und sagte, dass dies eine sehr schlechte Angewohnheit ist und nicht gut sei. Der heilige Prophet sagte in seiner Ansprache weiter: Die größte Sünde unter den Sünden ist die Lüge und die beste Proviant ist die Gottesfurcht. Und die Höhepunkt der Weisheit ist die Furcht vor Allah. Das beste Wort ist, was das Gewissheit ins Herz bringt. Und Zweifel ist ein Teil des Unglaubens. Und Wehklagen ist ein Weg aus der Zeit der Unwissenheit. Verrat ist das Feuer der Hölle. Schlechte Poesie ist vom Satan. Alkohol ist die Zusammenfassung der Sünden. Frauen sind eine Falle des Satans. Jugend ist ein Teil des Wahnsinns. Der schlechteste Verdienst ist der durch Zins erworbene. Und das schlechteste Essen ist das Essen aus dem Besitz der Weisen. Glückselig ist derjenige, der aus den Erfahrungen anderer lernt. Und unglücklich ist derjenige, der schon im Mutterleib unglücklich ist. Und jeder von euch geht letztendlich einem Ort von 4 Armspannweiten entgegen. Also das heißt, am Ende muss jeder sterben und ins Grab. Alle Dinge hängen vom Jenseits ab. Und die Bewertung der Taten hängt vom Ende ab. Die schlechtesten Erzähler sind die lügnerischen Erzähler. Alles, was kommen soll, ist nahe. Einen Gläubigen zu beschimpfen, ist eine Freveltat, Fisk. Und gegen einen Gläubigen zu kämpfen, ist Unglauben, Kufr. Einen Gläubigen zu verleumden, ist Ungehorsam gegenüber Allah. Das Vermögen eines Gläubigen ist genauso heilig wie sein Blut. Im Gegensatz zu Allah ein Eid schwört, erklärt Allah damit für unwahr. Wer ihn um Vergebung bittet, dem vergibt er. Wer seinem Bruder verzeiht, dem wird Allah verzeihen. Wer seinen Zorn unterdrückt, dem gibt Allah Lohn. Wer in seiner Prüfung Geduld zeigt, dem gibt Allah Ersatz. Wer Ruhm sucht, dem wird Allah Ruhm geben. Wer Geduld übt, dem wird Allah doppelten Lohn geben. Wer Allah ungehorsam ist, den wird Allah bestrafen. Dann sagte der heilige Prophet weiter: O Allah, vergib mir und meiner Gemeinde. O Allah, vergib mir und meiner Gemeinde. O Allah, vergib mir und meiner Gemeinde. Er wiederholte dies 3-mal. Dann sagte er: Ich bitte Allah um Vergebung für mich und für euch. Auf der Reise nach Tabuk gab der heilige Prophet seinen Gefährten einige Weisheiten. Während der Reise teilte der heilige Prophet seinen Gefährten an verschiedenen Stellen individuelle, aber auch gemeinschaftliche Weisheiten und Hinweise. Einige davon werden hier erwähnt. Abu Said Khudri berichtet: Im Jahr von Tabuk, auf der Reise, sprach der heilige Prophet zusammen zu den Menschen, während er sich an sein Reittier anlehnte. Er sagte: Soll ich euch nicht über die besten und die schlechtesten Menschen informieren? Der Beste unter den Menschen ist derjenige, der auf dem Rücken seines Pferdes
oder auch zu Fuß auf dem Wege Allahs dient, bis ihn der Tod ereilt. Und sicherlich gehört zu den schlechtesten Menschen der sündige Mensch, der zwar das Buch Allahs liest, aber aufgrund seiner Unwissenheit nicht zu dessen Lehren zurückkehrt. Man sieht, auch heute behaupten viele Menschen, den Koran zu lesen, aber sie handeln nicht danach. Also Ibn Abbas, überliefert, dass der Heilige Prophet sallam in Tabuk zu den Gefährten sagte: Der herausragendste unter den Menschen ist derjenige, der auf seinem Pferd sitzend auf dem Wege Allahs kämpft und sich vom Übel der Menschen fernhält. Und der zweite unübertreffliche Mensch ist derjenige, der in seiner Großzügigkeit herausragend ist, seinen Gast beherbergt und ehrt und ihm sein Recht gewährt. An dieser Stelle wird auch der Brief erwähnt, der an Heraklius, dem Kaiser von Rom, zur Einladung zum Islam geschickt wurde. Als Heilige Prophet Tabuk erreichte, befand sich Heraklius, also der Kaiser von Rom, das war sein Name, in Hims. Der Prophet sagte: Wer meinen Brief dem Kaiser überbringt, für den ist das Paradies sicher. Eine Person fragte, auch wenn er, also Heraklius, ihn nicht annehmen sollte. Der Heilige Prophet antwortete: Auch dann, selbst wenn er ihn nicht annimmt, bringt ihn dennoch. Der Mann nahm den Brief und übergab ihn Heraklius. Und dieser sagte nach dem Lesen: Geh zurück zu einem Propheten und sage ihm, dass ich sein Anhänger bin. Aber ich will meine Herrschaft nicht aufgeben. Er schickt auch einige Dinare an den Propheten. Die Person kam zurück, erzählte dem heiligen Propheten davon. Der heilige Prophet sagte: Er hat gelogen. Er hat nicht die Wahrheit gesagt. Dann ließ der heilige Prophet die Dinare unter den Leuten verteilen. Diesen Brief brachte Hazrat Deha Das ist außer dem Brief, den Hazrat Deha an dem heiligen Propheten, den der heilige Prophet am 6. Hijri am Ende schickte, und Muharram 7. Hijri erhielt er das. Imam Ibn Hijr äußerte anhand traditioneller Quellen, dass der heilige Prophet sallam in Tabuk ein zweites Mal an den Kaiser Heraklius schrieb. Das ist in Maghazi Sira. Die Ansicht wird durch die Dokumente gestützt, die 1941 in Buchform veröffentlicht wurden. Der Name der Titelleiter Majmuat al-Wasaiq al-Siyasiyya Ladmi Nabi wal Khilafati Rashida. Der Verfasser ist Dr. Hamidullah. Im ersten forderte, gemäß diesem Buch wurden 2 Briefe an den römischen Kaiser geschickt. 1941 wurde dieses Buch veröffentlicht. Das enthält politische und historische Dokumente aus der Zeit des Propheten und der rechtgeleiteten Kalifen. Gemäß diesem Buch wurden 2 Briefe an den römischen Kaiser geschickt. Im ersten fordert der heilige Prophet ihn auf, seine Untertanen nicht am Islam zu hindern, ansonsten würde er auch deren Sündenlast tragen. Und im zweiten Brief, also im 6. Jahr nach der Hijra, erhielt er diesen Brief durch Deha Kalbi. Im zweiten Brief fordert er ihn auf, den Islam anzunehmen, oder im Fall einer Ablehnung soll er die Jizya zahlen. Auch diesen Brief schickte er während des Feldzugs von Tabuk durch Dehia. In den Geschichtsbüchern wird erwähnt, dass die Bewohner von Ayla einen Friedensvertrag mit dem heiligen Propheten zusammenschlossen. Als der Prophet Tabuk erreichte, gerieten die umliegenden christlichen Herrscher in Angst. Also als der Tabuk erreichte, gerieten die umliegenden christlichen Herrscher in Angst. Allah erfüllte ihre Herzen mit Furcht. Jene, die kurz zuvor noch gegen die Muslime intrigierten, fürchteten nun um ihr eigenes Überleben und suchten den Propheten auf, um Frieden zu schließen. Der erste, der kam, war der Herrscher von Allah. Allah liegt an der Küste des Roten Meeres in der Nähe von Syrien. Das ist die letzte Grenze des Hijaz und der Beginn des syrischen Gebietes. Während des Aufenthalts in Tabuk erschien der Herrscher von Allah, Johanna
bin Ruba, beim Propheten sallam. Mit ihm kamen auch Vertreter aus Syrien, aus Jemen und vom Meer und aus Jerba und Asrub und baten ebenfalls um Frieden. Der Heilige Prophet sallam gewährte ihnen einen schriftlichen Schutzvertrag. Darin heißt es, Bismillahirrahmanirrahim, im Namen Allahs, Gnädigen des Barmherzigen. Dies ist ein Schutzbrief Allahs und seines Propheten Muhammad sallam für Johanna ibn Rubba und die Bewohner von Ella, für ihre Schiffe auf dem Meer und ihre Karawanen an Land. Ihnen ist voller Schutz von Allah und Muhammad sallam gewährt. Ebenso soll den Bewohnern von Syrien, Jemen und den Küstenbewohnern vollkommener Schutz gewährt werden. Wer diesen Vertrag bricht, dessen Besitz darf eingezogen werden. Wer einem solchen Menschen den Besitz wegnimmt, dem ist dieser Besitz erlaubt, nämlich der Besitz des Vertragsbrechers. Sie dürfen nicht daran gehindert werden, Wasser aus Quellen oder Brunnen zu nutzen, und ihnen darf kein Weg zu Land oder zu Wasser verwehrt werden. Dieser Vertrag wurde auf Anweisung des Propheten von Jahm bin Salt und Shurabil bin Hasana niedergeschrieben. Fiona schenkte dem heiligen Propheten zusammen ein weißes Maultier und ein Gewand. Der Prophet bekleidete ihn mit seinem jemenitischen Mantel und wies Bilal an, sich um ihn zu kümmern. Dann geht es um den Vertrag mit den Leuten von Mekka. Die Bewohner von Mekka waren Juden. Und Mekka war ein jüdisches Dorf nahe Ella an der Meeresküste. Auch sie kamen zum heiligen Propheten. Er schrieb ihnen ebenfalls einen Schutzbrief. Das Innam Aminuna bi Amanillahi wa Amani Muhammadin wa anna alayhim Usulihi. Wa Ruba Simarihim. Das bedeutet, sie stehen unter dem Schutz Allahs und Muhammad sallam. Als Abgabe Jizya schulden sie ein Viertel ihrer gesponnenen Wolle, ihrer gewebten Stoffe und ihrer Früchte. Genauso geht es um die Bewohner von Jerba und Asrub, um ihren Friedensvertrag. Jerba und Asrub waren zwei Städte im Gebiet von Balqa in Syrien, nur 3 Tagesreisen voneinander entfernt, nach einigen Angaben weniger als 1 Meile. Der Heilige Prophet gab ihnen folgenden Schutzbrief mit. Er sagte, Hasa Kitabun min Muhammadin Nabiyin, ya le Jerba wa Azruha, annam aminuna bi Amanillahi, wa anna alayhim dinarin, kulli rajabin, fiyat tayyibatan. Das bedeutet, dies ist ein Schreiben von Muhammad sallam an die Einwohner von Jerban Azra. Sie stehen unter dem Schutz Allahs und Muhammads. Sie sind verpflichtet, jedes Jahr im Monat Rajab 100 Dinar aus reinem Gold als Jizya zu entrichten. Allah ist ihr Hüter. Im Zusammenhang mit der Schlacht von Tabuk wird auch die Expedition eine Sariya erwähnt, und zwar die Sariya von Khalid bin Walid, Qadr bin Malik. Der heilige Prophet sallam stellte Khalid bin Walid während seines Aufenthalts in Tabuk im Rajab des 9. Jahres nach der Hijra eine Truppe von 420 Reitern zur Verfügung und entsandte sie nach Domatul Jandal. Domatul Jandal war eine Festung und Ortschaft zwischen Syrien und Medina, etwa 15 bis 16 Tagesreisen von Medina entfernt und rund 400 Kilometer von Tabuk. Uqadr gehörte zum Stamm Banu Kinda und der dortige Herrscher war ein Christ. Der Heilige Prophet sagte zu Khalid, du wirst ihn nachts sehen, wenn er auf die Jagd nach seiner Kuh geht. Dann fange ihn. Also Allah hatte dem Heiligen Propheten dieses Bild gezeigt. Er sagte weiter,
Allah wird euch Dumme öffnen und wenn du ihn überwältigst, dann töte ihn nicht, sondern bringe ihn zu mir. Falls er sich weigert und kämpfen will, dann töte ihn. उसे मेरे पास ले आना, अगर वो इनकार करे Es wird berichtet über Hazrat Khalids Ankunft, dass Hazrat Khalid so nah an die Festung gelangte, dass diese im Mondlicht sichtbar wurde. तरफ रवाना हुए और उस किले के इस कदर करीब Ghadar befand sich mit seiner Frau Rabab bint Unayf Gindia auf dem Dach, als eine wilde Kuh herbeikam und mit ihren Hörnern gegen das Tor der Festung stieß. कि एक जंगली गाय आई Rabab sagte, अपने सींगों से hast du jemals so etwas gesehen, dass ein Wildrind aus der Wüste kommt und gegen das Tor eines Palastes stößt? वाकया देखा है। Ghadar sagte, er schwor, so etwas habe ich noch nie gesehen. Seine Frau sagte, तो कैदर ने कहा अल्लाह की wer könnte diese Chance denn ungenutzt lassen? Er antwortete, niemand. औरत ने कहा Ich werde sie jagen, das sagte der König. Ghadar stieg hinunter, ließ die Pferde satteln und ein Teil seiner Familie stieg ebenfalls auf, उतरा और अपने घोड़ों पर सवार darunter auch sein Bruder Hassan. उसके अहलो अयाल का एक ग्रोह भी सवार हुआ Sie ritten der Kuh hinterher. जिसका भाई भी था। In diesem Moment tauchte plötzlich das Reiterkontingent von Khalid auf und nahm sie gefangen. बेधड़क ये शिकारी शिकार के पीछे जाते थे। Ghadar wurde festgenommen. Sein Bruder Hassan jedoch weigerte sich zu ergeben. Er kämpfte und wurde schließlich getötet. गिरफ्तार कर लिया Er trug dabei einen kostbaren और मुजाहमत की लड़ाई की। Mantel mit goldenen Fäden mit sich. हसान मारा गया, उसके सर पर दीवार यानी Also Khalid sallallahu schickte diesen Mantel dem heiligen Propheten sallam und machte sich dann selbst mit Ghadar auf dem Weg zurück. ने इस चादर को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। In den Einzelheiten hierzu heißt es, als Ghadar gefangen genommen wurde und sein Bruder Hassan getötet wurde, कैद कर sagte Khalid zu Ghadar, उसका भाई हसान कत्ल कर दिया गया। soll ich dich nicht mit der Bedingung कैदर से कहा fernhalten, dass ich dich dem heiligen Propheten sallam präsentiere कि तुम्हें नबी करीम und du mir die Tore von Dumatul Jandal öffnest? Ghadar bejahte. दूमतुल जंदल फतह करा दो। Khalid कैदर ने nahm ihn mit, bis sie zur Festung ankommen. Ghadar rief seine Familie zu, dass sie die Festung öffnen sollen. Als sie das Tor öffnen wollten, weigerte sich der Bruder von Uqaid Musad, da er die Fesseln Ghadars sah. Ghadar sagte zu Khalid, du siehst, dass sie nicht öffnen, weil sie die Fesseln an mir gesehen haben. Lass mich frei und ich schwöre dir bei Allah und देख ली हैं जो तुमने मुझे पहनाई हुई हैं। im Namen der Treue, मैं तुम्हें अल्लाह ताला dass ich für dich die Türe des Festung öffnen werde. कि मैं तुम्हारे लिए Aber als Gegenleistung sollt ihr Frieden mit uns schließen. Khalid willigte ein. Ghadar öffnete das Tor. खालिद ने फरमाया मैं तेरे साथ सुलह कर लूंगा। वो कैदर ने कहा अगर तुम Und er sagte ihm auch, wenn du möchtest, kann ich dich zum dritten Mann dazu machen. तो तुम मुझे सालिस बना लो। हज़रत खालिद ने फरमाया Aber also Khalid sagte, wir werden von dir nur das annehmen, was du uns geben wirst. Ghadar öffnete das Tor zur Festung. Der Bruder von Ghadar Musad wurde ebenfalls gefangen genommen und alles erbeutete, worüber man sich zuvor geeinigt hatte. Die Muslime erlangten in diesem Feldzug 2000 Kamele, 800 Sklaven, 400 Panzerhemden und 400 Lanzen. 800 गुलाम 400 ज़िरें Aus diesem Kriegsgut wurde das Fünftelteil des Rums Allah und seinem Propheten gegeben, der Rest unter den Kämpfern verteilt. हिस्सा अलग करके बाकी अमाल साथ जाने वाले मुजाहिदों में तकसीम कर दिया। Dann steht über die Begegnung Ghadars und seines Bruders mit dem heiligen Propheten sallam. उसके भाई का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Jabir sallallahu berichtet, als Hazrat Khalid Ghadar brachte, sah ich ihn. Er trug ein goldenes Kreuz und seidenes Gewand. कैदर को लेकर आए Als er den Propheten sah, warf er sich vor ihm nieder. सलीब और रेशमी लिबास पहन रखा था। Der heilige Prophet sallam sagte zweimal, nein, nein, dies ist nicht erlaubt. सजदा रेज हो गया। Ghadar überreichte einige Geschenke dem heiligen Propheten, darunter ein Ziergewand und Maultiere. बतौर हदिया पेश की। Der Prophet schloss mit ihnen einen Friedensvertrag gegen die Zahlung der Jizya. Darin Ziel betrug diese 300 Dinar. Sein Blut und das seines Bruders wurden ihm erlassen und beide erhielten freien Abzug. और इसके भाई का खून Dann ließ der heilige Prophet ein Schutzdokument an Naman mit den vereinbarten Bedingungen aufsetzen. Dies lautete Bismillahirrahmanirrahim, im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. Dies ist ein Schreiben des Gesandten Allahs Muhammad sallam, das er mit Khalid für Ghadar mitgab.
Darin heißt es, dass Uqaida den Islam angenommen und sich vollständig von den Götzen losgelassen hat. Also nach dieser Überlieferung hat er auch den Islam angenommen. Weiter heißt es, diese Bestimmungen gelten für Domatul Jandal und die dortigen sowie umliegenden Bewohner. Für uns, die Muslime, gelten als Eigentum die nicht kultivierbaren und unbekannten und unbewohnten Ländereien. Ebenso Waffen, Kamele und die Festungen. Euch, den Bewohnern, verbleiben die Dattelpalmen in den inneren Bereichen der Stadt. Das heißt, die innerstädtischen Dattelgärten und die bewässerten, fruchtbaren Flächen. Einzelne Tiere werden nicht einzeln berechnet. Für euch wird das Weiden eurer Tiere nicht verwehrt. Ihr werdet die Gebete pünktlich verrichten, die vollständige Zakat entrichten. Dies ist der Bund Allahs mit euch. Dafür sind Wahrhaftigkeit und Treue erforderlich. Allah und jeder Muslim sind Zeugen für diesen Bund. In Tabuk verstarb auch ein Gefährte. Und bei seiner Beerdigung äußerten einige der bedeutenden Gefährten auch den Wunsch, dass sie an seiner Stelle wären. Also Abdullah bin Masud berichtet, ich war mit dem heiligen Propheten beim Feldzug von Tabuk. In einer Mitternacht wachte ich auf und sah auf einer Seite des Lagers ein Feuer. Ich ging dorthin und sah den heiligen Propheten sallam, und mit ihm sah ich auch Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar. Und ich sah, dass Hazrat Abdullah Zulbijadan Muzni verstorben war. Und sie hatten bereits sein Grab gegraben. Der heilige Prophet befand sich im Grab, während Abu Bakr und Umar die Leiche hinunterreichten. Der heilige Prophet sagte, bringt euren Bruder näher zu mir. Dann reichten sie beide die Leiche in seine Hände. Der Prophet legte ihn mit seinen eigenen Händen ins Grab und anschließend sprach er das Gebet. Allahumma inni amsaytu razien anhu farisan farza. O Allah, ich bin heute Abend mit ihm zufrieden, so sei auch du mit ihm zufrieden. Abdullah bin Masud sagt, in diesem Moment wünschte ich wäre derjenige gewesen, der ins Grab hinabgelassen wurde und diese Gebete erhalten hätte. Also Abdullah bin Jadan gehörte zum Stamm Banu Muzanna. Sein Vater starb in seiner Kindheit und er erhielt keinen Erbanteil. Sein Onkel war wohlhabend, nahm ihn auf, bis er selbst vermögend wurde. Nach der Eroberung Mekkas nahm er den Islam an. Daraufhin nahm ihm sein Onkel alles weg, sogar sein Untergewand. Seine Mutter teilte daraufhin ihren Mantel in 2 Stücke. Eines diente ihm als Untergewand, das andere als Oberkleid. Daher nannte der heilige Prophet ihn später. Er kam auch danach nach Medina, legte sich dorthin, verrichtete das Morgensgebet mit dem heiligen Propheten. Das heißt, als der heilige Prophet das Gebet morgens verkündete, schaute er die Menschen sehr genau an, wer sie waren, ob da jemand Neues ist. Als er der heilige Prophet Abdullah sah, dachte er, er sei jemand Neues. Er fragte, wer bist du? Er sagte ihm, aus welcher Stadt er kommt. In einer Überlieferung heißt es, dass er sagte, mein Name ist Abdul Uzza. Daraufhin sagte der heilige Prophet, nein, du bist Abdullah Zulbijadan, der Mann mit den 2 Tüchern. Er sagte, bleibe in meiner unmittelbaren Nähe. Er war also einer der Gäste des heiligen Propheten und der heilige Prophet lehrte ihm den Koran, bis er sehr viel davon auswendig konnte. Als das Heer nach Tabuk aufbrach, bat er, O Prophet Allahs, beten Sie für mein Märtyrertum. Der heilige Prophet sagte, O Allah, ich erkläre sein Blut für die Ungläubigen als unverletzlich. Er sagte, O Prophet Allahs, das meine ich nicht. Dann sagte der heilige Prophet, wenn du im Kampf für Allahs Sache ausziehst und dann Fieber bekommst und stirbst, dann bist du ein Märtyrer. Und wenn dich dein Reittier abwirft und du dadurch stirbst, dann bist du auch ein Märtyrer.
Sorge dich nicht darum, wie die Märtyrerschaft eintritt. Kurz nach ihrer Ankunft in Tabuk verstarb er tatsächlich infolge einer Krankheit. Es findet sich auch die Erwähnung des Totengebets für Muawiyah bin Muawiyah Sani, also Anas bin Malik berichtet. Der heilige Prophet sallallahu befand sich in Tabuk, als Gabriel kam und sagte, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, Muawiyah Musni ist in Medina verstorben. Können Sie sein Totengebet leiten? Daraufhin wurde durch eine Vision seine Bahre, auf der sein Leichnam lag, in die Luft gehoben und vor die Augen des heiligen Propheten gebracht. Er verrichtete das Totengebet. Vor ihm waren auch Reihen von Engeln. Der heilige Prophet fragte Jibrail, also Gabriel, wie hat er diesen Rang erlangt, dass er so hergebracht wurde und mir aufgetragen wurde, sein Gebet zu leiten? Der Engel Gabriel antwortete, aufgrund seiner Liebe zur Surah Qul Huwallahu Ahad. Er pflegte sie im Stehen, Sitzen und auch beim Reiten und auch zu Fuß in jedem Zustand zu rezitieren. Es wird weiterhin berichtet, dass der heilige Prophet nach der Ankunft Tabuk die Gefährten bezüglich eines weiteren Vormarschs konsultierte. Die Einzelheiten lauten, der heilige Prophet hielt mit den Gefährten Rat über das weitere Vorrücken. Hazrat Umar sagte, Prophet Allahs, wenn Sie den Befehl erhalten haben, vorzurücken, dann ziehen Sie es unbedingt weiter. Wir werden mit Ihnen sein. Der heilige Prophet sagte, wenn ich den Befehl von Allah hätte vorzurücken, dann hätte ich euch nicht um Rat gebeten. Die sagten, also Hazrat Umar, O Prophet Allahs, die Römer verfügen über ein gewaltiges Heer und unter ihnen ist kein einziger Muslim. Wir sind ihnen sehr nahe gekommen. Allein ihre Ankunft in ihrer Nähe hat sie schon in Furcht versetzt. Lassen Sie uns dies jetzt zurückkehren, bis wir eine neue Strategie entwickeln oder Allah eine neue Situation herbeiführt. Wie dem auch sei, nachdem der heilige Prophet dies gehört hat, blieb er 20 Tage in Tabuk und beschloss dann den Rückzug. Einer anderen Überlieferung zufolge hielt sich der heilige Prophet weniger als 20 Tage in Tabuk auf. Diese beiden unterschiedlichen Überlieferungen wurden im Einklang gebracht. Die Version mit den 20 Tagen zählt der Tag der Ankunft in Tabuk und den Tag des Aufbruchs von Tabuk mit, während die andere Version diese beiden Tage nicht mitzählt. Vom Aufbruch aus Medina bis zur Rückkehr nach Medina vergingen 2 Monate oder mehr. Laut Ibn Sa'd brach der heilige Prophet in Rajab des 9. Jahres nach der Hijra zu diesem Feldzug auf und kehrte im Ramazan des 9. Jahres nach der Hijra nach Medina zurück. Zwischen beiden lagen der Monat Schaban. Somit war der heilige Prophet 2 Monate oder länger von Medina abwesend. Wallahu alam, Allah weiß es am besten. Also Muslim hat dies ebenfalls erläutert. Er sagt, als der heilige Prophet Tabuk nach Syrien ankam, sandte er Männer in verschiedene Richtungen aus, damit sie die Lage erkundeten. Diese Gesandten kamen einstimmig mit der Nachricht zurück, dass sich derzeit kein syrisches Heer sammle. Hazrat Umar hatte ja ebenfalls gesagt, dass niemand zum Kampf erscheine und die umliegenden Gebiete bereits eingeschüchtert seien. Wozu also ein Krieg? Daraufhin blieb der heilige Prophet einige Tage dort, schloss Verträge mit einigen Stämmen der Umgebung und kehrte ohne Kampf zurück. Die gesamte Reise dauerte 2 bis 2,5 Monate. Details der Rückreise nach Medina folgen, inshallah, beim nächsten Mal. Ich habe bereits zuvor auf Gebete für Bangladesch hingewiesen. Dort machen die Geistlichen, die Anti-Ahmadiyya-Schicht, erheblichen Aufruhr. Morgen findet dort auch vielleicht eine Versammlung von ihnen statt. Beten Sie besonders für ihn. Möge Allah alle MD für ihren Groll bewahren und in Schutz halten. Beten Sie ebenso für die Ahmadis in Pakistan. Möge Allah auch sie beschützen. Tatsächlich sind dort noch mehr Gebete erforderlich, wenn die Gegner auf irgendeine Weise unter Druck gesetzt werden. Selbst wenn es auf legalem Wege geschieht, richtet sich ihre Wut schließlich immer gegen die Ahmadis. Deshalb sollten Ahmadis sich verstärkt dem Gebet und der Vorsicht zuwenden. Genauso beten sie auch für die Palästinenser. Trotz Abkommen, trotz Waffenstillstand geht das Morden an ihnen unvermindert weiter.
Möge Allah Barmherzigkeit zeigen. Beten Sie auch ebenso für die Ahmadis in Afrika. Auch dort werden sie mancherorts von Regierungen verfolgt, andererorts greifen Terroristen manche Orte an. Manchmal werden auch davon Ahmadis betroffen. Möge Allah der ganzen Welt Frieden und Sicherheit schaffen. Nach den Gebeten werde ich auch ein Janaza in Abwesenheit leiten von Herrn Mohammed Hussein, dem Sohn von Herrn Mohammed Ismail Saab aus Rabwa. Er ist vor wenigen Tagen im Alter von 80 Jahren verstorben, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Der Verstorbene war ein Musi gewesen und hatte seinen finanziellen Anteil Sajadat bereits zu Lebzeiten entrichtet. So hinterblieben 10 Leben, seine Ehefrau 3 Töchter und 4 Söhne. Einer seiner Söhne, Mohammed Imran Saab, dient als Missionar in Niger, Westafrika und versieht dort auch seinen Dienst. Und aufgrund seiner Tätigkeit konnte er nicht am Totengebet seines Vaters teilnehmen. Genauso ist ein weiterer Waqf für Sindhi Bruder Herr Luqman Sahib. Die Ahmadiyyat kam 1956 durch seinen Vater in seine Familie Mohammed Ismail Saab und 2 Jahre später zogen sie nach Rabwa. Der Verstorbene selbst verrichtete regelmäßig das Gebet etc., verrichtete das Tajid-Gebet, verrichtete auch das Tajid-Gebet, war ein sehr frommer Mensch. Maulana Sahib, also Herr Muslim Tayyib Sahib schreibt, ich hatte die Gelegenheit, 5 Jahre lang in seinem Viertel zu dienen. Eine Eigenschaft, die ich bei ihm als besonders hervorstechend wahrnahm, war, dass er sich in finanziellen Opfern sehr auszeichnete. Wenn immer ein neues Jahr begann, bemühte er sich darum, dass die erste Quittung für die Spende irgendeiner Initiative auf seinen Namen ausgestellt wurde. Manchmal versuchte er sogar, das Geld für die Spende bereits vor der offiziellen Ankündigung zu geben. Genauso leistete er, wenn am Ende des Jahres um zusätzliche Spenden gebeten wurde, je nach seinen Möglichkeiten weitere Zahlungen. Möge Allah ihm mit Vergebung, Barmherzigkeit begegnen und den Hinterbliebenen Geduld und Kraft verleihen, besonders seinen Söhnen, die im Dienst sind. Möge Allah ihnen Geduld und Trost geben und sie befähigen, seine guten Werke fortzusetzen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر